Ganz herzlich willkommen zu meinem neuen Vlog. Heute ist Tag 3 hier im Tessin. Ja, es ist jetzt gerade 10 Uhr. Fokus, hallo? Ja. Und ich bin jetzt auch gerade aufgestanden. Ich bin extrem müde. Ich mache mir jetzt kurz parat und mal schauen, wie das Video ist. Ich weiß, ich habe gestern keins hochgeladen, weil, ja. Es hat mich einfach aufgeregt, ja, vorgestern für euch dann. Und ja. Aber ich schaue, wie das geht, und dann sehen wir sich dann später. Ja. Oh, Leonie! Leonie! Oh mein Gott, Leute, es kann wirklich nur mir passieren. Und zwar habe ich jetzt das Video von vorgestern hochgeladen. Ich bin leicht in der drin. Und dann merke ich so, dass ich als 2019 2018 geschrieben habe. Das ist so nervig. Ich weiß nicht, wenn ich mir den Kopf gesehen bin, aber jetzt steht einfach 2018. Und das nochmal alles drauf, nicht nochmal neu aufladen, schiess mich an. Und dann lasse ich das jetzt einfach so und ich bin einfach zufrieden mit dem sein. I'm so sorry. Aber jetzt lasse ich das so. Ich mache mir jetzt parat. Ich habe jetzt gerade vorher zum Morgen gegessen gehabt. Hello. Und ja, dann machen wir etwas. Nein, nein, hör auf! Pfui! Pfui! Mit dem Laptop. Oh, fick dich. Ha. Also, dass ihr es wisst, es ist jetzt 11:35 Uhr. Und wie gesagt, ich mache mir jetzt parat. Wir haben kein jetzt schon wieder drauf, weil der schwere Kamera. Obwohl die Kamera eigentlich nicht wirklich schwer ist. Auf jeden Fall machen wir jetzt parat und dann sehen wir uns später. Also ich habe mich jetzt soweit parat gemacht. Habe das Bikini, habe aber auch eine Hose an. Ich hasse es, wenn meine Haare so richtig glatt sind, weil ich muss mal duschen. Auf jeden Fall habe ich mir jetzt das parat gemacht und jetzt werde ich, keine Ahnung, mal die Daten vom gestrigen Vlog mal überladen auf den Laptop, anfangen bearbeiten, dass nicht wieder so spät kommt wie heute. Also, dann sehen wir sich dann später. Also Leute, ich habe jetzt mir die Hosen angezogen, weil ich finde, die gehen so richtig weit rauf. Und dann motzt man nicht gerade immer, wenn man irgendetwas sieht. Und ja, wenn ihr da hinten seht, ich bin hier am Video bearbeiten, wo gestern auch noch rausgekommen ist, weil ich probiere wirklich mich wieder an das Schema zu halten. Ich würde jetzt mein Video zu Ende schneiden, heute oben dann aber aufladen, respektive gestern oben. Aber ich bin heute oben, you know what I mean. Und dass ihr sogar wisst, was für Zeit ist, es ist 12:41 Uhr. Und auf jeden Fall würde ich jetzt weiter schneiden und dann sieht man sich. Also ich bin jetzt gerade mit Lola draußen. Oh! Lola! Ja, ich sehe. Ja, danke vielmals. Tschüss. Tschüss. Böses Mädchen. Komm. Sie ist kurz weggerannt. Sie steht da hinten. Beim Stein ist sie runtergekommen. Ja, geht sie da oben durch? Ja. Ja, da will man sehen. Ah. Ui, da kommst du nicht durch. Ja, sie kommt aussen wieder. Nein, nein. Nein, nein. Es war ein Hund gewesen. Irgendwann später. Nein! Das geht noch zu lang weiter, also lasse ich das lieber. Also wir sehen uns dann oben. Also wir sind jetzt wieder oben angekommen und jetzt werde ich weiter schneiden, also das Video. Und es ist so heiß. Okay, eigentlich nicht wirklich, es ist einfach, die Luft staut sich und das ist halt richtig scheiße. Und ja, yeah, kannst du schaffen. Und jetzt werde ich weiter schneiden oder kann ich was machen, I don't know. Und dann sehen wir uns später. Also wir gehen jetzt aufs Boot und dann bis nachher. Also wir sind jetzt auf dem Boot und ja. Also wir sind... Nicht schnell jetzt. Wir sind vorher auf der Insel gesehen. Und jetzt gehen wir in ein Restaurant, holen uns irgendwie so Fleisch und so, dies, das. Also etwas Kleines, weil wir Hunger haben. Und dass ihr es wisst, es ist jetzt 16:20 Uhr. Ich sehe das echt gar nicht. Aber ja, wir machen uns auf den Weg, dann bis nachher. Also wir gehen jetzt ins Restaurant ein bisschen etwas zu essen. Und ja, verfilmen wir ein bisschen noch, was es so ist. Und dann sind wir dann wieder auf dem Boot und dann zurück, glaube ich. Oh, schau mal den Fisch unten. Was siehst du von diesem Fisch? Also wir sind jetzt wieder auf dem Boot. Also es ist jetzt 17:35 Uhr und wir gehen jetzt langsam richtig heim. Wir werden nochmal auf das Ding drauf gehen. Und dann bis später. Noch parat machen und dann muss ich dann nachher duschen. Aber wir sehen uns dann später und dann sehen wir sich nach dem Duschen. Ja, ich habe jetzt also, ich habe das da gezogen mit meinen Hosen. Und jetzt kommen wir noch ins Bad dran. Yes, ich bin fertig. Meine Haare sind jetzt auch, würde ich sagen, fast trocken, sie sind auch ein bisschen, aber man merkt auch gerade den Unterschied, dass sie gewaschen sind. Auf jeden Fall werde ich jetzt nachher mein Video aufstellen und dann weiß ich nicht, was machen, aber yes. Also wir haben jetzt fertig gegessen, wir werden jetzt nachher runtergehen, um ein paar Spiele zu spielen. Und ja. I don't know, was ich noch filmen sollte, aber wenn etwas mit mir kommt, dann... Oh mein Gott, das ist so komisch, wie die Eltern, also generell die ganze Familie, schaut einfach mal mein Video. Oh mein Gott, egal, ich gehe jetzt mit Lula raus. Ich nehme die Kamera nicht mit, weil es nicht passiert, was passiert. Also wir gehen jetzt ins Bett und zwar ist jetzt der 23:20. Und auf jeden Fall werden wir, wie gesagt, ins Bett gehen, machen und jetzt parat. Ich werde noch YouTube schauen. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, dann gerne Daumen nach oben und abonniert meinen Kanal. Und wenn ihr keine Videos verpassen wollt, dann schaltet unbedingt die Glocke an. Und dann bis zum nächsten Vlog. Ciao!